sind jetzt auf sich gestellt. Bizikop le das konga. Baza, wo waren die? Da rum. So, Bacta. Den Krempel brauchen mer nik. Aber mein Säbel brauch ich. Und hinterschlag ihn. Komm her, oder? Ihr seid ein Feigling. Ihr seid ein Feigling. Fürchtet ihr mich? Die Macht verrät euch. Ja, halt mehr drauf. Drauf kommt. Da sind meine Machtblitze. Die befinden sich. F7. Gehen die? Geht nik. Keine Machtblitze? Toll. Jetzt wollt ich, wart einmal. Mit der Zugangskarten. Da sollt ich da weiterkommen. Oh Gott, wo sind du? Keine neuen Schweinereien, ne? Pass auf. Immer noch das gleiche Ziel. So, Lumme. Fürchtet ihr mich? Mein Schwert kann ich verlieren, aber schlecht für mich. Komm, jetzt liegt er. Da muss der schlagen. Also, die sind noch gegangen, gell? Aber die Buben. Ein bisschen anstrengender. Ja, Mann, die Falle da, der rennt einfach durch, oder was? Richtig ernst. Ja, ja. Die Goodies, jawohl. Und ich hab ihn erledigt. Erledigt. Mutter, geh doch. Kuckuck, ja, nur so. Gesperrt. Eindringling. Kein Bärte mehr? Net dei Ernst? Un es mangelt dir an Bärte. Pass auf, von do kimmen mer. Aufzug. Kleine hinterhältige Falle, schön. Der is luder. Weggeludert. Was geht hier vor? Die Stimme ist tot, gell? Du kommst aber nicht durch. Ja, hallo. Do is zu. So, do hab ich, oh Gott, ich bin so. Eine Schrotflinte. Oida. Also, jetzt bin ich im Arsch. Kurze Kaffeepause. So, Munition hab ich alles verballert, gell? Wie ein Damischer. Also, was meinst du? Dank dem Schöpfer, wir sind gerettet. Schön, wenn Sie es so wollen. Haben die einen Nutzen? Ja, nicht, oder? Gibt der Muni, jawohl. Gleich wieder nochtanken. Ich glaub, das werden wir noch öfters machen. Was? Ja, der gute Mann hat gut eingesteckt. Und den Gipfel kommt er nicht wieder. Aber die Zugangskarten. Wo brauchst du denn die? Moment. Energy. Und da möchte ich jetzt, wo möchte ich hin? Der Aufzug. Wo war denn der? Was ist denn da rum? Anderer Weg, oder? Ja gut, kenn mich aus. Wir sausen jetzt in den Aufzug. Das ist mal der Plan. Hey, Sie da! Wer ist Sie da? Haltet ihn! So, lass den Blaster sprechen. Der regelt das. Aha. Wer kimmt da? Wenn's unter is. Ihr werdet. Au. Bitte bleiben. Freunde, da liegt er schon. Der Schlung. Da haben wir meine Kräfte. Scheiße. Ich hab ich was geschafft, gell? Der Rotbur. Freunde, so lasst uns ballern. Wenn du was. Ja, Mann, der wollt sich vorstellen. Möcht noch einer? Dann soll er kommen. Oder möge er für immer schweigen. Ich bin halt mit dem Gipfel, was ist denn da los? Die Tür. Jetzt müssen wir wieder oben. Oh, sie wissen schon. Ja, wenn sie wissen, dann muss kommen. Was war denn das? Oh Gott. Der hat mir mitten in die Schnauze geschossen, gell? Gekonnt. Wer ist das? Wer schießt da? Der Beschwörer oder was? Der einsame Bengel. Geht es um den Laffernicke? Waren die Schule? Noch nicht, oder? Da drunten wären ein paar Hausen. Wo sind die Dinger da? Werden wir das entschärfen? Also, wie mir kennen, geht die doch hinten los. Sag ich doch. Ja, gut. Und es war zum Scheitern verurteilt. Wo ist das Ding? Jetzt ist besser. Und da drunten, was tu ich da? Schnellfeuer. Da muss ballern wie ein Damischer. Hey! Halt! Nummer 6, genau. Kurze Pause, gell? Hol dir die Bomben. Geht schon mal. Da bleibt die ganze Sach spannend. Ja, pass auf, da draußen. Gibt's ein Duell? Ah, der verlorene Jedi-Ritter. Willst du dich etwa rächen? Ah, ein ungewöhnliches Verhalten für einen Jedi-Ritter. Wo ist dein Meister, Schüler? Desann lässt grüßen, aber er ist weitaus zu beschäftigt im Tal der Jedi, um sich gewöhnlicher Bauern selbst zu entledigen. Was? Du hast es immer noch nicht verstanden, was? Desann folgte dir zum Tal der Jedi. In diesem Moment laben und stärken sich Hunderte von Desanns loyalen Anhängern an der Macht des Tals und werden durch den Ruhm der Macht zu Wiedergeborenen. Und das alles verdanken wir dir. Dann hast du Jen getötet. Das stimmt. Wir haben deine Frau getötet, um dich zornig zu machen. So zornig, dass du dein Versprechen vergessen und dich den Kräften des Tals hingeben würdest. Denk nur, ihr Tod und dein Versagen werden für Äonen als die Ereignisse gefeiert werden, die das Zeitalter Desanns eingeläutet haben. Glückwunsch. Sei still! Buam, festhalten. Duell. Gespeichert hab ich schon mal. Ich spüre deine Anwesenheit. So, zwei euch. Mit der drin, wie ich. Schön rauskommt, du, und den gleichen Weg. Oh, Scheiße. Mein Säbel. Ab und zu verrissen, gell? Der fix. Komm, ich hab was länger, gell? Bei drauf hab ich's. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Scheiße. Ja, wo bin ich jetzt? Wo ist mein Schwert? Scheiße, ich hab mein Schwert verloren. Hab ich da hingeschmissen oder was? Ah, da ist. Und jetzt kehrt sie zurück. Langsam. Ich glaube nicht. Glaube nicht. So sterbet. Scheiße, zwei Treffer noch. Dann bin ich fertig. Ich glaube nicht. Scheiße. Ich befürchte, die Nuss ist hart. Ich spüre deine Aber wenn die Pause macht, mach ich auch nicht. Chefin, ich bin bereit. Bereit, bereit, gib dir die Macht mit dir. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Glaube nicht. Nimm her, du. Komm, das war gut. Ja, die lädt ein bissel blöd, aber das geht ja schon noch. Freund hingefallen. Pass auf, gleich nochmal. Ja, Baby, was sagst du jetzt? Nein, nicht! Gnade! Gnade, wie du sie Jen gezeigt hast. Sie lebt! Ich kann dir sagen, wo sie ist. Lügnerin, ich habe sie sterben sehen. Denk nach. Was hast du wirklich gesehen? Was hast du wirklich gehört? Glaubst du denn, wir hätten es riskiert, eine der zwei Personen zu töten, die die Lage des Tals der Jedi kennen? Wo ist sie? Dieser Schlepper wird dich zu unserem Stützpunkt im Lenico-Gürtel bringen. Dort liegt Galeks Schiff, die Doomgiver. Und dort hält er auch deine Frau für weitere Befragungen fest. Warum sollte ich dir glauben? Weil ich nicht tapfer genug bin, um zu sterben. Ah, geh mir aus den Augen. Was? Du hast doch gehört, was ich gesagt habe. Geh und bete, dass ich deinen Meister finde, bevor er dich findet. Danke für deine Hilfe, Lando, aber ich dachte, dass du mit den Sicherheitskräften zusammenarbeiten würdest. Habe ich auch anfangs, aber ich habe eine bessere Idee. Was machst du eigentlich in diesem Schlepper? Ich muss zum Lenico-Gürtel. Lenico? Was macht Desann da? Der Asteroidengürtel liegt doch im Niemandsland. Ich weiß es nicht, aber ich werde es herausfinden. Jen ist vielleicht dort. Jen ist am Leben? Vielleicht, ich weiß es nicht. Hör zu, du musst Skywalker finden und ihm sagen, dass das Tal der Jedi nicht mehr sicher ist. Was hat denn das Tal der Jedi mit all dem zu tun? Sag es ihm einfach. Okay, ich verstehe zwar nicht mal die Hälfte, aber okay. Möge die Macht mit dir sein, Kyle. Das werden wir ja sehen.